Bei mir ist der Worst Case eingetreten. Ich habe nämlich ein neues Pedalboard gebaut und dazu eine schöne Kiste, damit ich das Pedalboard verstauen kann und es im Wohnzimmer recht gut aussieht, nämlich wie ein Verstärker. Wie ich das Ganze gemacht habe, möchte ich dir in dem Video zeigen. In Teil 1 soll es um die Basis gehen, nämlich das Pedalboard. Und dann schauen wir uns erstmal das alte Board an. Das sah ja recht ähnlich aus, hat aber ein bisschen anders funktioniert. Für zu Hause hatte ich mir damals so eine Kiste zusammengebaut, die eben auch schön aussieht und wo man alles wegklappen kann und alles irgendwie nicht im Weg steht. Und in dieser Kiste war dann eben auch im oberen Teil ein USB-Interface drin. Dann konnte ich das immer direkt irgendwo hintragen und an den Laptop anschließen und dort, wo ich war, in der Wohnung Musik machen und aufnehmen. Dann hatte ich hier noch ein bisschen Stauraum für Kleinkram. Und ja, dann habe ich, wenn ich in den Proberaum gefahren bin, nämlich mit dem Fahrrad, konnte ich die riesige Kiste nicht mitnehmen. Darum habe ich mir noch so einen kleinen extra Deckel gebaut. Den konnte man da dran machen. Dann hat man das Ganze zugemacht und dann hatte ich so eine große Fahrradtasche und da habe ich das dann immer reingesteckt und an den Gepäckträger vom Fahrrad gehangen. Und dann bin ich mit der Gitarre auf dem Rücken losgefahren. Ja, aber meistens lag dann das kleinere Päckchen dann zu Hause wieder rum, wenn ich zurück war und ich habe das dann doch nicht wieder in die große Kiste eingebaut und ja, irgendwie wollte ich es ein bisschen schöner haben. Dann habe ich mir Holz im Baumarkt besorgt und erstmal geguckt, dass der alte Deckel auch auf das neue Pedalboard oder auf das zukünftige Pedalboard passt, dass die Maße stimmen und auch, dass die Scharniere angepasst sind. Scharniere sind dann wichtig, wenn man den Deckel abnimmt, die kann man aushängen. Dann habe ich mir eine zweite Ebene gebaut, die habe ich auch zusägen lassen und mir dann selbst noch Ausschnitte reingesägt und erstmal geschaut, dass die Effekte, die ich habe und auf dem Pedalboard haben möchte, alle passen und der Deckel auch noch zugeht. Dann habe ich die zweite Ebene eben auch so gestaltet, dass man sie hochklappen kann, weil ich darunter liegend dann den Strom verlegen wollte und auch Ein- und Ausgangsbuchsen da lang verlaufen. Ja, dann habe ich alles schwarz gestrichen, weil dann ist das Holz ein bisschen versiegelt gewesen und schwarz ist ja auch eine schöne Grundlage. Und dann habe ich mir Tolex besorgt. Tolex ist der Original-Bezugsstoff von vielen Verstärkern. Ich habe mir da so einen Marshall-Tolex-Reststoff besorgt und den habe ich dann auf das Board geleimt. Ich habe da im Internet gelesen, dass Holz-Express-Leim da wohl ganz gut funktioniert. Den lässt man 5 Minuten antrocknen, trinkt eine Tasse Tee und dann kann man das da drauf kleben. Das war auf jeden Fall ein Abenteuer, aber gar nicht so schwierig, wie ich mir das vorher vorgestellt hätte. An den Ecken ist es ein bisschen tricky, aber ich glaube, mit der 4. Ecke hat man es dann auch. Das Ganze habe ich dann ordentlich trocknen lassen und am nächsten Tag bin ich dann zurückgekommen und habe die anderen Teile angeleimt und angeschraubt und auch die Scharniere wieder auf die klappbare zweite Ebene geschraubt, damit das eben alles funktioniert. Dann ging es ans Löten und ich habe mir dann einfach 3 Buchsen zusammengelötet. Das heißt, eine Buchse für den Eingang für die Gitarre und 2 Buchsen als Ausgang, eben als Stereo-Ausgang, weil ich 2 Stereo-Pedale habe, das Plethora und das Boss IR 200. Die spielen dann eben in Stereo weiter. Und mit den Buchsen hat man eben den Vorteil, dass man ja Buchsen fest im Board hat. Das heißt, man hat eine feste Anlaufstelle und man steckt die Kabel immer in die eingebauten Buchsen und nicht die in die Pedale, die da vielleicht irgendwie drunter leiden, dass die so oft beansprucht werden. Ja, das Ganze dann einfach mit ein paar Patchkabeln zusammengelötet. Auch einen Stromanschluss habe ich gelötet, damit man eben den Strom direkt ans Board anschließen kann und nicht immer das Ding hochklappen muss und an den Stromverteiler gehen muss. Sieht dann so aus. Eingangsbuchse, Ausgangsbuchse. Von unten sieht das Board so aus. Ja, warum das von unten wichtig ist, sieht man später auf jeden Fall, weil das eben ein Gesamtkonzept ergibt. Dann habe ich da Klett drauf gezogen, da habe ich dann einfach so eine einzelne Streifen genommen, habe die alle auf eine Länge geschnitten und draufgeklebt. Nochmal mit ein bisschen Lack nachgearbeitet an ein paar Stellen und jetzt sieht das Ganze so aus, schön schwarz, schön rund bzw. eckig und dann ging es auch schon daran, alles einzubauen. Ja, erstmal habe ich den Stromverteiler drunter gepackt, dass er erstmal abgeparkt ist und dann habe ich die Pedale einzeln draufgeklettet und mit Patchkabeln verbunden. Das Board soll dann eben so funktionieren, dass ich gar keinen Verstärker mehr brauche, denn durch das Boss IR 200 habe ich ja ganz viele Verstärker und Caps in einer Kiste und da kann ich dann eben zu Hause auch über Kopfhörer spielen oder im Proberaum durch die beiden Outputs am Board direkt in die Anlage oder das Interface gehen. Ja, im nächsten Video geht es weiter mit dem Deckel und ich zeige dir, wie aus dem Deckel dieses wunderschöne Worst Case geworden ist.